Ihr Lieben, Bewegung ist die Sprache der Vitalität. Bewege dich. Je mehr du dich bewegst, desto bewegter ist dein Leben. Mache dir bewusst, Langeweile ist Bestrafung für den Körper. Komme in die Gänge und wechsel auch mal deine Reifen. Drehe an das Glücksrad und wenn es mal quietscht, dann muss es geölt werden. Vertraue auf das Gute im Leben und stabilisiere den Sachverhalt, nehme die Tatsache ernst und schenke den Tag ein Lächeln. Bis morgen.